So, ein neuer Tag in unserer Minecraft-Welt. Und was wir jetzt machen wollen, ist erstens eine Kiste bauen, wo wir Zeugs können versorgen drin. Braucht man häufig. Und dann, wenn wir eine Landkarte machen, und das wird ein bisschen eine grössere Geschichte sein, weil für das müssen wir zuerst einen Kompass können machen und Papier machen für die Karte. Und für das brauchen wir Sugarcane, Zuckerrohr, zum Papier können machen. Schauen wir alles dann an. Zuerst einmal jetzt eine Kiste, für das brauchen wir Holz. Und der Werkbank, okay, Holz. Dann wir da in die Werkbank, machen die Bretter draus. Jetzt eine Kiste ist wahrscheinlich einfach Holz rundum, oder? Genau. So macht man eine Kiste. Und was wir jetzt machen, ist gerade zweimal klicken, dass es zwei gibt. Machen wir zwei Kisten. Und dann können wir nämlich da, vielleicht da ein bisschen Platz noch. Ein bisschen mehr Platz. Und jetzt können wir da 7 die Kisten auswählen, Kisten platzieren mit Rechtsklick. Und mit zwei Kisten kann man den zweiten nebendran, hängen wir eine doppelt so große Kiste. Rechtsklick drauf, macht sie auf. Und jetzt, oh, wir haben schon Sugarcane. Wir tun mit Shift die Sachen anklicken, die wir jetzt nicht gerade brauchen. Wo wir da lassen. Leitern zum Beispiel. Das ist gut, jetzt haben wir eine Kiste. Jetzt haben wir Sugarcane 18. Das langt aber noch nicht so weit. Das heisst, wir tun jetzt irgendwo am Wasser, wenn wir sie Sugarcane anbauen, damit das wächst. Machen eine kleine Sugarcane Farm. Okay, ich habe da einen kleinen Kanal gemacht. Sugarcane wächst nur wirklich direkt am Wasser. Darum brauchen wir da so Wasser. Wir tun all unser Sugarcane jetzt mal anbauen. 4 haben wir noch. Bauen wir auch da an. Und die wachsen dann bis 4 hoch. Und wenn wir sie oben abschneiden, nicht das Ganze wegnimmt, sondern oben abschneidet, dann wachsen sie wieder nach. Das heisst, jetzt tun wir ein paar Mal dann warten, bis sie ein bisschen wachsen und bauen die Farm aus und dann ist es eine coole Produktion von Sugarcane. Jetzt sehen wir unten, wir sind recht hungrig, wir haben aber Fleisch gemacht, also essen wir da. Wenn man so fest Hunger hätte, kann man nämlich auch nicht rennen. Rennen geht, indem dass man zweimal W klickt, kurz hintereinander. Und dann kann man auch mit Leertasten ein bisschen so gumpen und recht schnell voran. Jetzt brauchen wir aber Eisen und Redstone, um einen Kompass zu machen. Und das finden wir nur irgendwo in einer Mine, tief unten. Und das machen wir dann in einem nächsten Video. Also jetzt haben wir gelernt, eine Kiste bauen und dass man auch Sugarcane braucht für eine Landkarte und eine Sugarcane Farm haben wir gebaut.